Herzlich willkommen bei Kriegs. Ihre Waschmaschine ist defekt oder Ihr Geschirrspüler streikt. Meistens gehen Haushaltsgeräte defekt, wenn man sie am dringendsten braucht. Der Berg Urlaubswäsche muss gewaschen werden, eine große Familienfeier steht an und die Spülmaschine streikt. Dann ist schnelle Hilfe gefragt. Sie rufen bei uns an und bekommen Ihren Wunschtermin. Wir machen fast alles möglich. In den meisten Fällen können wir beim ersten Besuch schon reparieren, da unsere Techniker viele gängige Ersatzteile an Bord haben. Mein Name ist Reinhard Kriegs. Als Elektromeister bin ich seit über 33 Jahren im Kundendienst tätig. Wenn auch Sie von unserem Service profitieren möchten, dann rufen Sie uns an. Wir freuen uns.